Demnächst kehrt Maria Wedig wieder in die Serie Gute Zeiten, Schlechte Zeiten zurück. Fans der Serie Gute Zeiten, Schlechte Zeiten steht ein großes Wiedersehen ins Haus. Wie Schauspielerin Maria Wedig gegenüber GZSZ-Pressesprecher Frank Pick bestätigte, wird sie ab September wieder für die große RTL-Serie vor der Kamera stehen. GZSZ. Maria Wedig ist aufgeregt. Ich werde im Herbst wieder über den Bildschirm flimmern. Ich bin sehr aufgeregt und habe auch ein wenig Angst, muss ich gestehen, so die Schauspielerin, die im Juni 2023 ihr zweites Kind bekam. Aber wie alles im Leben, wird es eine Zeit brauchen, bis man seinen Rhythmus gefunden hat, und dann ist es so, als wäre es nie anders gewesen. GZSZ. Wie geht es mit Nina weiter? Aktuell befindet sich Nina in Argentinien, wo sie für Pedro Navarro arbeitet. Wird sie sich mit Carlos, Patrick Fernandes, versöhnen? Und wie geht es mit Ninas Freundschaft mit Katrin, Ulrike Frank, weiter, die vor ihrer Abreise sehr strapaziert wurde? Das weiß ich auch noch nicht, ich lasse mich selbst ein bisschen überraschen, wenn ich dann bald die neuen Drehbücher erhalte, sagt Wedig. GZSZ. Maria Wedig hat ihre Kollegen vermisst. Trotz aller Aufregung freut sich die Schauspielerin auf ihr Comeback. Ich vermisse das Team. Unseren Cast und morgens früh in der Maske zu sitzen und mich von unseren bezaubernden Maskenbildnerinnen hübsch machen zu lassen, erzählt sie. Für sie fühle sich das immer wie Wellness an. GZSZ. So verließ Nina den Kiez. Vor Wedigs Ausstieg ging Nina in der Serie durch stürmische Zeiten. Sie überwarf sich mit Katrin und gründete mit Carlos die WL-Konkurrenzfirma Nina Constructions. Die beiden wollten Pedro Navarro als Kunden mit in die eigene Firma nehmen. Letztendlich betrog Carlos Nina allerdings auf der Toilette des Mauerwerks, was zur privaten und beruflichen Trennung führte. Vor ihrer Abreise nach Argentinien versöhnte sich Nina noch mit Katrin. Könnte es zum Liebescomeback kommen? Schließlich ist Carlos wieder solo. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.